Hinter allem steckt eine Geschichte. Die Frage ist nur, wie man damit umgeht. Man hat die Wahl. Man lässt die Vergangenheit ruhen, bis sie in Vergessenheit gerät. Oder man formt damit die Zukunft. Michiko Moor ist mehr als nur ein Modelabel. Michiko Moor ist eine Entscheidung. Michiko Moor ist Schmerz, Freude, Verlust und Liebe. Michiko Moor ist real. Michiko Moor ist Schmerz. Michiko Moor ist Schmerz. Untertitelung des ZDF, 2020